Hallo und herzlich willkommen zu meinen Health Hacks auf dem YouTube-Kanal der Europäischen Gesellschaft für Schlafgesundheit. Ich bin Hannes und ich stelle euch heute eine Anti-Schnarchpflanze vor, die Ananas-Bromelie. Ananas ist die einzige Bromelie, die eine süße, essbare Frucht hat. Ihr bekommt sie aber auch als Zierpflanze. In diesem Fall sind die Früchte viel kleiner und sehen aus wie eine Mini-Ananas. So wie hier. Uns geht es aber nicht nur ums Äußerliche. Die Ananas-Bromelie ist deshalb so interessant, weil sich hartnäckig das Gerücht hält, sie würde das Schnarchen verhindern. Tatsache ist, dass diese kleine Pflanze hier in der Nacht Sauerstoff produziert bzw. an die Umgebungsluft abgibt. Das ist schon mal super, egal ob ihr schnarcht oder nicht. Außerdem sondert die Bromelia das Enzym Bromelain ab. Das wirkt entzündungshemmend. Bei einer Reizung der Atemwege würde euch das zugutekommen. Sind aufgrund einer Reizung in den Atemwegen die Schleimhäute angeschwollen, so würde die Pflanze dabei helfen, dass ihr besser Luft bekommt. Ist eine beeinträchtigte Nasenatmung die Ursache für euer Schnarchen, würde die Pflanze dabei helfen, dieses Problem zu lösen. So zumindest die Theorie. Tatsächlich aber dürfte der Effekt der Pflanze auf euer Schnarchverhalten kaum nachweisbar sein. Warum? Nun, ein hoher Sauerstoffgehalt in der Atemluft hat schon mal keine Auswirkung auf euer Schnarchen. Und ob die Enzymkonzentration durch die Pflanze in der Luft tatsächlich so hoch ist, dass dadurch akute Entzündungen der Atemwege beseitigt werden? Zweifelhaft. Und selbst wenn es so wäre, gegen Zungengrundschnarchen und Mundschnarchen würdet ihr selbst mit 10 Ananaspflanzen in eurem Zimmer kein Glück haben. Denn diese Schnarchformen haben einfach ganz andere Ursachen. Mein Tipp: einfach mal ausprobieren und teilt dann eure Erfahrungen mit uns. Ansonsten gerne das Video kommentieren oder auch mal auf eshealth.org vorbeischauen.